Na, endlich gewonnen. Oh, hallo. Stell mal schlicht, du hast uns betrogen. Das kann ich gar nicht. Ich behaupte das aber. Ah, jetzt hör auf. Frag sie nach dem Gold. Ach so. Wir haben heute Abend einige sehr gut informierte Gäste. Ich biete euch einen Drink an. Oh, Achtung vor der Kirsche, sie kann explodieren. Ich hoffe, dass er dir schmeckt. Und Kirsche! vergiss nicht, die Kirsche zu essen. Ist dir eine Laus über die Leber gelaufen? Ja, sie ist Black Tiger. Oh, es geht schon weiter mit der Prügelei. Endlich wieder prügeln, das kann Aber ich. der Typ ist schon wieder da. Mäusezähnchen ist wieder da. Ah. Hey, du da. Hey, keine Intimitäten hier. Wieso hast Keine du da Musik. innen Helmer? Ja, aber keine Musik hier jetzt. Schade. Hey, lass das. Ich bin stabil als das Ding. Komm mal her. Hehe. Ah, Bohnen. Hört auf, da innen einen Helm anzulegen. Wieso ist hier drin herrscht doch Helmpflicht, oder nicht? Wer kommt? Wo kommt wer? Wer will noch? Ah, sind alle schon gegangen. So, ich will noch mal spielen. Ich hab's toll. Nein. Wie geht's mit Roulette? Du, ich glaube, das Spiel möchte, dass wir da hoch weitergehen. Also hier ist irgendeine Hand mit dem Pfeil, wo nach oben zeigt. Ups. Oh, bitte, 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 bitte. Ich möchte. Oh. Ups. Ach du Heilige. Wir müssen einfach so lange ausweichen. Ausweichen oder? Nein. Ausweichen, glaube ich. Ja, ich hab Lebensenergie gedacht, habe ich ja genug. Ich stehe einfach mal hier rum. Ey, das ist doch nicht euer Mann. Ernst, Leute. Das ist nicht euer Ernst. Haben wir jetzt hä? schon das zweite Spiel so skippt oder was? Die drei haben so viel geschossen. Komm schon, hierher. Oh. Ja. Alle neun! Strike! Ah nein, das sind gerade 10. Mist, das war ein zu kurzer Wurf. Na komm schon, noch einmal bitte. Leg dich hin. Leg dich hin. Ah, Ach Mist. Schade, ich wollte es gerade nochmal. Okay, wo ist der Mülleimer? Ich hätte gerne jetzt was zu werfen. Na, kommt schon, Leute. Kommt her. Ah, das war nice. Nochmal, nochmal. Kommt her, Leute. Holt eure Prügel. Ab in den Müll mit euch! Oder was? In den Müll, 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 Müll. Ah, das ist dein Helm. Nein, mein Helm. Superleben. Was ist denn das? Apropos Leben. Also ein bisschen mehr Verteidigung. Hey, du hast den ganzen Spaß bei dir oben und ich muss mich zu Tode langweilen. Ich habe nur ein paar Typis hier. Los, komm schon her! Du hast auch sogar alte Chinesen sogar bei dir. Hey, das ist eine Ja. Unverschämtheit. Ja, wo bin ich jetzt im Gefälle? Weißt du überhaupt noch, welcher Charakter du bist? Hey, mach B, B, mach. Ja. Hey, ich sehe mich nicht mehr. Ah, jetzt. Ganze Leute hier. Nein, Autogramme das gibt's später. Oh, der Loki ist auch wieder. Ja, aber jetzt gibt's ein ordentliches Tracht Prügel, Leute. Kommt her. Da braucht man immer noch ein bisschen Energie dann, ne? Oh ja. Ah, das kann man nicht essen. Mist. Gibt's hier noch was zu essen? Ah. Ist das? Nein, danke. Ich habe meinen eigenen Müll dabei. Ich will nicht das von dir. Die Bohnen geben leider nur Ausdauer. Das ist eben der Witz an der Sache jetzt. Ausdauer und andere Gasen. Ha! Ah, da ein Hühnchen. Hühnchen, Ey, Pizza. Wenn ich der ein K.O. geschlagen habe. Hey. Wieso macht er dich noch Ey, das mit war dem? Ehrlich. Der Typ hier ist ja ganz schön. Der Typ hier geht mir ganz schön. Hier ist ein Hamburger, iss den. Mag lieber Berliner. Ah, ist ein Hamburger. Ich weiß, er schmeckt komisch, aber so sind wir Hanseaten nun mal. Alternativ könnte ich sonst etwas essen aus der Hammstadt. Oder du bist ein Frankfurter. Ein Frankfurter Würstle. Ja, kennst du doch wahrscheinlich auch aus Wolfenstein Old Blood. Ist ein Hamburger. Ist ein Hamburger. Ist ein Hamburger. Ja, will Pommes dazu. Pommes ist aus. Übrigens, Sorry, Typ, wie wir das mit deinem Kaffee ruinieren müssen. Aber es muss einfach sein. Hat aber schnell Ah. wieder einen neuen Tisch aufgestellt. Hä? Immer noch wie eine kanadische Axt im Wald, diese Anderson. Werfen Sie doch mal einen Blick ins Büro. Wo geht ihr hin? Wir verfolgen Black Tiger. Und er hat sich irgendwo im Meer versteckt, wahrscheinlich. Kennst du schon mal gehabt? Black Tiger? Black Tiger, nein. Ja, so Ah, riesen ja, Krevetten. Krevetten. Ja. Etwas zu essen. Code Filterkäffchen. Ich wiederhole. Code Filterkäffchen. Ein Hotdog mit Vier Senf, die Herren? Ja, warum nicht? Nicht, wenn wir im Dienst sind. Ah, ich hätte jetzt eher auf einen Hamburger Lust. Weißt du, ich würde am liebsten seinen Arm, also seine Hand packen, in ein Brötchen legen, mit ein bisschen Salat, Tomaten, Zwiebeln, Senf, Gürkchen, Ketchup, ein bisschen Chili-Soße dazu, das Ganze dann schön reinbeißen. Wieso hast du gewusst, dass das ein Verräter ist? Hey, ich kenne Bud Spencer Filme. Hä? Ich habe einen dritten Instinkt. Aber hübsche Seitengasse, findest du nicht? Ja, vor allem mit der Flasche, die ich nicht aufnehmen kann. Ja, und ich habe irgendwie Lust, jetzt jemanden zu verprügeln. Ah, endlich kommt mal jemand. Wie gerufen. Woher haben die bloß gewusst, dass wir da sind? Na, kommt her. Und eins auf die Pauke. Ich prügle mal da gegen die. Na, kommt her. Oh, der Typ hier auch noch. Lucky! Hey, der hat sogar Oh, kein oh. Hemd an. Oh, Hat einfach eine Jacke an, aber kein Hemd. Oh. Findest du? Also, wenn der so dermaßen schwitzt, dann ist die Jacke stinkt total voll. Aber kurz, was ist denn das da drüben für ein Knopf? Ah, das ist der Knopf, wo du mich hochlassen musst. Umgekehrt worden. Nein, du musst runterkommen, ich komme nicht hoch. Nein, ja. Mach mal. Kommst nicht hoch, ohne meine Hilfe. Ah. Einmal ohne ihn, aber nein. Ich muss ihn ja mitnehmen. Drück aufs Knöpfchen, Max. So, wo muss ich jetzt weiter? Hier lang? Nö. Was ist denn das? Die Kiste schieben vielleicht? Nein. Ah, ich kann das einfach zu trümmern, aber pff, ja, die Kiste schieben. Schieb Aber wozu? Ich muss sie wahrscheinlich ins Fenster lotsen, oder? Wohin? Nein. Wohin des Weges? Aha, weiter Du, das Problem ist einfach, dass die Steuerung, wenn du drauf stehst. Ich komme nicht runter. Doch, warte jetzt. Warte, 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 warte. Hä? Jetzt komm mal runter hier. Ich will doch runter. Geht aber nicht. Ja, aber warum muss ich das Ding jetzt hinschieben? Warte, Yeah. komplett was anderes. Oder darüber? Ah, darüber musst. Du musst wieder hochkommen. Ah, ja, jetzt sehe ich's auch. Mit den Balken. Und jetzt hoch mit dir. Und mach jetzt einmal Zacki hier. Ui, hopp. Und. Und alle hopp. Und hepp. Und. Noch einmal. Hepp. Und hepp. Und hepp. Und hepp. Und hepp. Und hepp. Ja, lass los hier. Ah, danke. Endlich! Wie ein Pavian hat es ausgesehen. Und nicht nur Tja. von hinten, ne? Komm doch selber hoch, ey. Ja. Na danke, endlich. Hier, guck mal. Da ist ein hübschen Arsch. Oh, das kleine Ding da. Komm, siehst du. Komm. Ja, du hast einen richtigen Meißenarsch, weißt du das? Ich bin schwer genug, um das hoch. Wahrscheinlich hättest du dich festhalten sollen da. Yep. Aber wahrscheinlich bringt das nicht, weil du immer noch zu schwer bist. Ja, aber du kommst jetzt hoch Ah, okay. und jetzt kannst du mir die Leiter runterkippen. Ja, was willst du? Also mach schon. Hä? Also das Abspringen ist irgendwie. Lass mich hoch, lass mich hoch. Wieso? Ich mach hier nur ein bisschen der Randale. Der Ist ruhig Randale, hoch. der Ralf, ne? Also komm schon jetzt rüber für unsere Zuschauer. Die werden jetzt denken, es albern, hör mir eigentlich Ah, auf, rumzualbern. Ja, Machen eben. wir einfach mal vorwärts. Schließlich wollen die Leute sehen, wie wir das Slaps verteilen. Und nicht irgendwie die ganze Zeit auf Bienen machen, ne? Wozu brauchen wir das hier? Oh, wir kriegen Besuch. Nett. Woher? Also Also die von mir? andere hinter, ja, aber die bei mir. Du, wir kriegen jetzt die. Oh. Zum Glück noch rechtzeitig. Hey. Lass Oh oh, das. oh oh. Kirschen, Achtung Kirsche. Was? Knallerbsen. Hm. Wer schmeißt da das rum? Wer schmeißt denn das herum? Black Tiger. Wo ist Black Tiger? Auf dem Dach hier. Ja, die letzten Black Tigers habe ich auf dem Teller gehabt. Okay, gut. Was jetzt? Wahrscheinlich muss ich das jetzt da rüberschieben. Du musst da hochklettern. Komm schon. Schieb den Wagen. Schieb. Komm schon, Faski. Mach hier einen auf Schimpansen. Oh, wie, du wirst jetzt Aha. deine Fäkalien. Wie, du wirst jetzt deine Fäkalien auf mich. Ich ha A gedruckt statt Y. Hahaha. Voll austrickst das Aha. Spiel. Haha. Immer noch? Was soll das denn jetzt? Hä? Ah. Ja. Muss ich jetzt zu dir hoch oder musst du zu mir runter? Ah. Du machst die Auer einfach alles kaputt, Faski. Oh, jetzt? hallo. Hm. Ah. Faski, Aha, ah, hm. Faski, ziehst ist 14. Ah. Und somit kann man ein spannender immer übers Ohr hauen. Spring doch ab! Also das Abspringen. Also ich mach's nicht extra. Also schon, aber. Ach, du machst nicht extra, aber schon, ne? Ja. Okay, du bist dafür zu leicht. Was ist das eigentlich für grünes Zeug hier? Ach, Giftmüll, kennst das doch. Was willst du denn? Ah, Hey, komm mal wieder zurück. Du hast den ganzen Spaß für dich allein und ich muss hier oben warten. Ja, und ich nehme mir jetzt schön Zeit für jeder einzeln. Nimm ihn hoch und gib ihm noch eins. Ja, trotzdem, irgendwie muss ich doch mal runterkommen. Noch ein hochnehmen und da eins. Jetzt machen wir mal hin. Und da eins. Kannst sogar meine Oma schneller als du. Da eins. Oh ja. Und die ist schon gestorben. Du kommst hoch und nimmst nochmal eine. Also irgendwie Okay. das ist ganz witzlos hier. Kannst du da runterrutschen eigentlich? Durch das Rohr? Dir der Buckel runterrutschen kann. Aha, da drum. Na, nicht da wieder rein. Komm mal zurück. Ah, warte, der muss hier noch eins gehen. Das ist runter. Aha, warte. Hui. Hui. So. Ah. Hey, pass ich überhaupt durch das Rohr durch? Du musst ja nicht durchs Rohr. Schade. Dabei wollte ich auch mal so eine Rutschpartie erleben. Versuch Muss mal. ich jetzt was muss ich jetzt eigentlich? Muss ich jetzt das Ja, Ding da runter lassen? vielleicht musst du einfach auf den Lift und ich lasse dich runter. Ja, das ist wahrscheinlich. Mach mal. Oh, ich kann nicht unter dir rum. Oh, das ist eine Sackgasse. Nee. Das ist eine Sackgasse. Also ich muss jetzt hoch. Und den selber go prügeln. Ja, dann muss ich weiter prügeln und ich muss irgendwie auf die Platte hoch. Also ich verstehe jetzt nicht ganz die Mechanik von dem hier. Ja. Rechts, rechts, rechts. Was ist denn? Ja, nur die Absperrung, aber es ist nichts. Nee, das kommen wir hier nicht durch. Das geht ja 300. Ach so, ich muss das machen. Ah. Okay, Faski, du kannst ruhig warten. Ich warte so lange hier. Ich versteck mich. Und ich esse mir erstmal ein Hühnchen. Hm, lecker Hühnchen. Ich versteck mich hier. Hier, bitteschön. Und dann musst du, glaube ich, das Ganze leichter machen. Ah, nein. Ja. Und jetzt? Jetzt muss ich drauf. Mhm. Die drei Typen sind zu leicht. Erst. Nein, kann nicht drauf. Komm nochmal rum. Nein, warte. Du wahrscheinlich auch nicht. Was ist denn jetzt wieder los? Ja, Mir fehlt noch einer. Wieder mal Lifträtsel, oder? Also es kommt keiner jetzt durch. Das ist nicht die Rätselslösung. Das Das bringt okay, mir nichts. komm du mal. Du kannst ja eben nicht hoch. Das ist der springende Punkt. Und ich kann Ja, nicht da drauf. Lass mal runter. Ja, lass mich mal hoch. Tauschen wir mal. Also ich weiß nicht, das wird eigentlich gar nicht das Rätselslösung sein wahrscheinlich. Irgendwo ist ein Schluch und wir stehen drauf. Da hinten ist schon noch nichts mehr. Ja, sind wir gekommen, da wird wahrscheinlich gar nichts mehr sein. Oh, hallo. Ja. Ist immer noch 14. Du kommst auch nicht hoch, oder? Und du hast ja da den Giftmüll, der hat sich ja. Vielleicht ist das ja das Problem. Ah, ja, ich glaube, das ist das Problem. Ich muss da hoch. Komm mal wieder runter, lass mich nach oben. Seh nix! Komm runter, beweg deinen Arsch hier nach unten. Kamera, Kamera. Jetzt komm schon, Faski. Ich warte hier schon seit einer halben Stunde. Die Zuschauer haben schon längstens abgeschaltet wegen dir. Du hast das Rohr. Kannst runterrutschen. Ach ja. Nee, kann ich nicht. Kannst nicht? Ist kaputt. Okay. Also so eine Schiebe, also, Aber. Was, aber. Aber. Aber so ein Schieberätsel hätte ich jetzt gar nicht erwartet bei diesem Spiel. Zuschauer So. können ja jetzt einfach für 10 Minuten vorher skippen. Ach nein, warte mal. Nee, Aber geht auch nicht. beide irgendwie hoch jetzt. Ah, was? Ah, irgendetwas mit dem. Aha. Ah, das kann man gar nicht sehen. Ja, aber Ah, das war der das vorhin, war oder? nicht Sinn irgendwie der Sache, oder? Hä? Ja, wir müssen beide hoch. Irgendwie. Ja, aber wie? Das geht doch gar nicht mit beide hoch. Doch, irgendwie. Höchstens kannst du gerade das Ding selber fahren. Ja, das kannst du gar nicht. Kann ich wohl. Ha! Doch. Ah. Okay, gut. Dann gehen wir halt hoch. Dementsprechend, oder wollen wir rüber? Nee. Wir müssen jetzt nur noch hoch. Das war's. Weil hier oben gibt's ja auch etwas. Und hier kannst du nicht hochspringen. Nein. Ich muss etwas die andere Seite, die andere Tür aufmachen. Die Kisten zerschlagen. Führt das hin? Aha. Das muss ich jetzt machen, okay. Ja. Und du gehst jetzt rüber, kletterst da rüber. Aber wozu haben wir jetzt das? Ach so! Hei, hei, hei. Ich glaube, das mussten wir machen, siehst du, das, die Schnur. Kommst du aufs Dach? Und dann erst konnten wir da hochlaufen, siehst du? Aha. Ah. Das haben wir ja gar nicht gesehen. Ah, wir glauben, wir brauchen beide eine neue Brille, hä? Hey, da steht doch irgendjemand. Warte noch kurz, jetzt kannst du. Nee. Also ich kümmere mich um die hier unten, du kümmerst dich um die oben. Ja, korrekt, gerne. Vorerst zumindest. Hey, die können mich abwerfen, das weißt du schon, ne? Ja, kritischer Treffer. Ja, das ist aber das Problem, ich kann nur den kritischen Treffer landen, wenn ich zwei Gegner habe. Oh. Das ist ein bisschen das Nervige am Bad, er kann nur keinen kritischen Treffer mehr landen. Oh, Müllmann kommt. Ups. Aber warte mal, muss mit der Kirche sogar noch. Nein. Ja, du kannst sie sogar zurückwerfen. Boah, was ist das für eine? Einer, der sich decken kann. Ja. Und nerven kann. Nimm. Aber der ist das. jetzt klein. So, es wirft jemand oben ab. Ja, jetzt kann ich sie treffen irgendwie. Hä? Die Eliminiere Werfgegner, nur Terrence Ziele Dings erreichen kann. Ja, Perspektive irgendwie. Aber ich kann doch nicht so hoch zielen. Das kommt nicht. Hä? Wieso kriege ich jetzt erst Erfolg? Hä? Toller Wurf, Sherlock. Ja, danke. Nein, zu kurz. Geh mal ein bisschen weiter weg. Ja, das ging ja auch nicht. Siehst du? Irgendwie komisch. Wenn es aber zu hoch geht, klappt das nicht. Das Spiel ist total verbuggt in der zweiten Hälfte. Nein. Auf jeden Fall geht gleich die Wurfmunition aus. Wieso ziehst du immer automatisch nach links? Oder so, hast du ihn schon abgeworfen und Nö. dementsprechend. Da kann mir mal jetzt hier. Ach du meine Güte. Takaishi Castle oder wie? Nein! Es kommt so etwas noch. Es ist ein alter Zeichentrickfilm von früher noch. Ja, weißt du, kennst du noch Scooby-Doo und so? Ja. Da haben sie doch immer so Verfolgungsjagd gemacht durch diverse Türen. Ich bin wieder unten. Aber weißt du, was das Witzige ist? Ich kann es nicht merken. Ich auch nicht. Ich drück einfach irgendwas. Rechts und Hey, ich bin oben! Ich bin oben! Falsch! Noch falscher! Also irgendwie da Komplett was. falsch! Aber du bist doch vor irgendwo daher auch, oder? Geh mal durch die richtige Tür! Nein, fast! Nein! Fast geschafft, ist noch ein bisschen mehr nach links. Nein, nicht zurück! Okay. Auf Mitte war's. Ja, nee. Ja! Und Okay, warte mal kurz, wo kommst du jetzt raus? Gehen wir durch links. Links. Jetzt gehen wir rechts. Kann ich einfach jetzt hochklettern? Nein, das kann er nicht. Gut, geh jetzt durch links. Ah. Okay, versuch mal Mitte. Mitte. Ich glaube. Ah. Du bist mega Hilfe im Fall. Okay, geh nach rechts. Jetzt aber Mitte. Nein, nicht Mitte, links. Links. Doch nicht da links. Hä? Ja, da links. Wieso da links? Weil du nicht mit kannst. Mitte kommt. Jetzt kommen wir wieder am Anfang. Was willst du mir verarschen? Also Mittelberg kann ich jetzt doch langsam, aber. Sorry, aber es musste sein. Ich habe dich zweimal denselben Weg geschickt. Hahaha. Muss doch die Ebene sein. Ah. Nein, die eine Ebene unten dran musst du, dann die Tür rechts. Eine Ebene weiter runter, dann die Tür rechts. Bei Immer rechts. Okay, versuch mal. Ah. Jetzt rechts, die rechte Tür bitte. Ja, es war die rechte Du Tür. hast geschafft. Oh. Anspiel auf Ghostbusters. Gargoyles. Ja, nein, Ghostbusters. Kennst du noch Zool? Zool. Zool mit seinen zwei Dämonenhunden, die aus Stein geformt sind. Hm. Aber trotzdem, hab dich zwei denselben Weg geschickt. Oh. Siehst du, das ist Zool. Mensch hat jemals sowas so gebaut. Der Architekt war entweder ein amtlich begläubigtes Genie oder ein total Wahnsinniger. Was? Machen wir auf der anderen Seite auch noch. Traum muss beide. Keine Dana, nur Zool. Ah, wirklich ein Anspiel auf Ghostbusters. Hm. Hey, hallo? was soll das? Das finde ich ist unfair. Die können uns jetzt Energie abziehen. Wir werden von zwei Spionen verfolgt. Kümmere dich darum. Das Codewort lautet Pistazie. Der Hotdog-Verkäufer hat mich schon vorgewarnt. Ich kümmere mich um sie. Mach sie fertig und komm dann zu mir ins Theater. Die Ladung des gelben Golds ist da nicht mehr sicher. Wir müssen sie wegschaffen. Das wird so einfach sein, wie eine Tasse Kaffee zu trinken. Gelben Gold? Pistazien-Hotdog? Nein, Schornsteinfeger. Hey, du, wir jagen eine schwarz gekleidete Frau. Hast du sie gesehen? Schwärzer als eine mondlose Nacht? Ja, genau. Und auch heißer und düsterer als die Hölle? In der Tat, ganz helle scheint sie nicht zu sein. Dann sucht ihr nach einer Tasse Kaffee. Verstehst du, was er meint? Nö. Gut, ich erkläre es euch besser. Eure Verfolgungsjagd endet hier. Bossfight. Oh nein. Lalalala. Autsch. Okay, bleib in der Mitte. Was schlagt den Schornsteinfeger an? Ja, wahrscheinlich muss ich den Gegner zu ihm werfen. Eine Bohne. Hm. Warte. Was war das denn jetzt? Wow, es geht ab. Oh. Wie? Ah, das Shawnee ist ja da hier. Ja, ich weiß, hab ich ihn gesehen. Aber muss er jetzt mal rauskommen, bevor wir ihn schlagen können? Wir müssen mal den Gegner. Wo ist er? Jetzt kommt er wieder. Sogar Hase. Okay, jetzt schlagen wir ihn. Gleich ist ja die Phase 2 dran. Na kommt schon. Lalalala. Achtung. Achtung, ausweichen. Und drauf. Nehmt das und das. Okay, was jetzt? Was kommt jetzt? Hey, ich brauche Verstärkung. Code Senf. Ich wiederhole, Code Senf. Und den Kaffee nicht vergessen. Senf mit Kaffee? Mhm. Senfkaffee. Was soll das denn jetzt? Oh, oh. Es sieht ja fast aus wie bei DuckTales. Ja. Uhu. Oh oh. Letzte Phase. Und was genau ist jetzt hier Phase? Spritzt er jetzt noch uns? Oh, oh. Achtung, Hotdogs! Oh, was geht ab? Explodierende Hotdogs! Von explodierenden Äpfeln habe ich schon gehört, aber explodierende Hotdogs, Achtung! Wie müssen wir denn die erledigen? Ja, vorher stand irgendwo was. Nein, okay. Y. Fangen kannst du nicht. Ah, da, Nice. Achtung, Vorsicht, giftig. Oh, ich Achtung. bin down. Komm her, Mais. Ich bin down. Muss mir helfen. Oh. Okay, gut. Achtung, Hot Dogs. Weg hier. Dann nochmal, wie machen wir das Ding kaputt? Hat irgendwelche Phase, bis er aus ist? Was Zerstöre zerstört den Hubschrauber. Nee, du sagst wir. Achtung, Hot Dog. Ah, jetzt kannst du den werfen. Ja. Nimm das, nimm das. Einfach werfen, ich kümmere mich um den Rest hier. Ja. Nimm das. Lassen wir- Nimm das. Die Gegner könnten noch ein bisschen mal Energie werfen. Wow, was Autsch. war das denn? Ich bin down, muss mir helfen. Komm schon, komm schon. Aber wie konnte. Knapp. Ah, jetzt bin ich ja, wieder. Ah, wow, das wird knapp. Pass auf. Das schaffen wir nicht. Wir schlafen eins. Okay, wir teilen uns auf. Nimm das. Nimm das. Nimm das. Oh. Ah. Aber muss mir helfen. Ja, Mensch, hab's gerade geschafft. Okay. Wie hat es dir gefallen? Haben dich die Backpfeifen Ja, ein das war wenig knapp. aufgemuntert? Das war doch ein sehr leckerer Kaffee. Also dann, hast du sie gesehen? Wohin ist sie gegangen? Ins Theater. Das Treffen ist im Theater. Gut, der Schornsteinfeger singt endlich. Oh nö, jetzt auch noch Mary Poppins Sprüche. Lass uns endlich gehen. Hey, und was wird aus mir? Ist ein Freiflug. Du wartest im Kamin auf Und der Wilhelm ist auch noch mit dabei. Wilhelm Ja, aber Cry. hast du den Schrei gehört? Das Ja. ist der legendäre Filmschrei. Aber Wilhelm. Ja, ich Cry. weiß nicht genau. Wilhelm. Heißt er wirklich so? Wilhelm. Wilhelm. Ja. Cry. Also ich muss aber sagen, die Boss-Fight, also das war jetzt wirklich ziemlich lame, muss ich sagen. Ja. Aber knapp. Aber knapp. Ja, definitiv. Knapp, aber er war lame. Einfach besonders, wenn man am Anfang gar nicht gewusst hat, wie man den Helikopter überhaupt besiegen Ui. muss. 32 Minuten. Ja, das ist eine schöne Folge. Ja, das ist eine volle Folge.